Ich weiß nicht, wer das nicht. Okay, wer hockt jetzt alles im Auto? Ich bin Fahrer. Du bist Fahrer. Ich Der bin Kartus Fahrer. und Der Bimiko. Ich bin sind alle draus. drinnen. Ja, ich bin draus. Hallo. Der Kino ist das. Ah, okay. Hat das nicht Platz für alle? Nein. Ja, sie sind schon voll. Er sind schon, er hat nur vier Platz. Also. Gib ihm schnell einen Quad. Ja. Ja. Easy. Ja, was Squad sollen wir sind machen? voraus. Ui, hoppla. Also irgendein echt, ich hocke in der Mitte und der rechts von mir Das ist einfach nicht bewaffnet. ganz Aber das komische müsste passen. Bewegung ab und zu. Nein. Was immer so über so: "Sali." Und dann schaut er wieder weg und zieht den ganzen langen Hals. Okay, hier sind wir jetzt ein bisschen von den Mauern geschützt. Fahr in die Mauer rein, das Raider überlebt das. Fahr rein, Mann! Nein, warum? Ja, dann können wir gerade einbrechen und gerade alles umfahren, was wir sehen. Dort, ich sehe Ich sehe sie, ja, links ich von sehe uns. sie. Aussteigen. Dann wir von hier. Die eine geht links, die eine rechts. Ich krieche unten durch. Okay, ich gehe links. Oh. Wenn ich da hier durch. Molly, schaffst du es? Oh. Du hast ja Gut. einen Feuer zuerst. Ich bin gar nicht Ah, schon? reingekommen. Oh. Aber jetzt, Ah, jetzt stimmt, sind sie gar weg. nicht. Läuft da dran jemand von uns in dem Lager schon? Oder kann Nee, ich den nee, nicht wegsnipern? Drinnen ist alles schussbereit. Ich bin drinnen, also ich bin drinnen mal. A2. Ist jemand von euch. Fuck. Der Didi ist drinnen. Nein, ich bin drinnen. Das ist der Aber Container. ich bin ziemlich Aber dicht an ich, der ja, Mauer. ja, ich sehe den Didi. Oh. Yes! Erwischt! Egal. Sorry, Kartus, das hätte schon müssen sein. Oh. Gell, wie? Ich habe gar nicht gesehen, wie. Ich hatte einen Sniper gehabt. Ah, wow. Ich gebe dir dafür schnell wieder das Fahrt. Hoppla. Sag mal, Kartus, Hat doch hinter keiner dir, auf unserer hinter dir, Seite hinter dir. Ich gebe euch noch das Geschenk, wenn noch einen zweiten auch noch. Siehst du nicht, Kartus? Doch. Ich gebe euch noch das Geschenk, wenn ein zweiter auch noch stirbt, dann habt ihr hier noch etwas, was ihr vielleicht mal könnt benutzen. Ich weiß zwar nicht, ob ihr da noch etwas braucht dazu. Also ich bin jetzt drinnen, gell? Ich habe auch noch zwei weg. Warte mal. Irgend so schiesst echt auf mich, aber ich habe keine Ahnung, von wo. Von oben, vom Lager. Nicht da bei der Ja. Fabrik. Aber ich weiß nicht, ob die Fabrik clear ist. Nein. Das auf keinen Fall. Funktioniert das? Ah, nein. Hast du checken, Kartus? Ja. Okay, warte, ich gebe dir noch. Kimoli, geh mal eine Kiste. Schau, checken, da hinten ist eine Kiste im Haus, im Spielplatz. So, ich mache das jetzt so. Jeder. Kann Am ich kannst du Spielplatz. den Spawn näher setzen? Sobald ihr Dings eingenommen habt. Was? Fabrik. Los. Also es hat dort noch einen Stand, Machine Gun gehabt. Stand, was? Ja, für dich interessiert es nicht. Ich glaube, Aha, ich muss kotzen. okay. Liegt hier einer von euch neben so einem blauen Container? Ich bin neben einem Haus. Ah. Ich bin jetzt hier in dieser grossen weißen Halle drin. Ist jemand tot? Angst von Squad. Oh. Habt ihr Dings mitgenommen, die zwei Rucksäcke? Nein, nur einer. Einer down. Okay. Der Kimuri hat gecheckt. Ah, okay. Dann nehme ich das ein bisschen näher. Also. Ich habe jetzt kein Dings, kein Objective gesetzt, aber die Fabrik ist jetzt Ah, clear. okay. Der ist der in Ah. dem Fall der letzte gewesen. Nein! Yippie, motherfuckers. Also, schau ich jetzt. Didi, Ja. schau da. Ist noch etwas für dich. Oh. Oh, ist das meine Kiste? Also einfach für dich und für den Kartus. Kartus hat schon. Ah. Easy. Ah. Ja, was hat das etwa für eine Distanz, das Teil? Ja, probier es mal aus. Ich weiß selber gar nicht, ob ich noch Munition brauche oder so. Gehen wir mit dem Kartus? Strider weiter, oder? Wo ist der Kartus? Beim Strider. Ja, das tun wir mal aufbauen, meinst du? Dann sollen wir mal schauen, wie weit das Teil kommt. Nein. Nein. Wir tun jetzt so. Ja. Wir haben den nicht, also schon easy. Was? Jetzt ist der Strider recht weggepackt. Bleib mal stehen, Strider. Ich bin vorgefahren. Ja, ich bin Stück Aber ich gestanden. bin schon lange weitergefahren. Ja, Also bei mir ist der Strider immer noch da. ja, eben. Also ich fahre jetzt zu dem vom Quad. Aber ich glaube, wir sind voll. Nein, ich hab das einmal ein paar Karte so Rädchen. far. Was ist jetzt los? Irgendwie werden wir beschossen. beschossen. Weil Also irgendeiner vorne. schießt, gell? Ja. Sniper wahrscheinlich, vom Vega gesteuert. Aufpassen, Mine hat sie überall. Hast du genau gewusst, Vega, weißt du? Nein, So stopp, ist stopp, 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 stopp! Nein! Also, Was? schaut auf die Karte, er fährt auf Minenfeld. So könnt ihr sie auch wegräumen, ja. Findet Ja. Ah, das sind sogar angezeigt. Ja. Aber Ah, ich bin gut durchgekommen. Oh, heb echt gelegen sehen. Nein, da kann ich nicht. Ich könnte sie jetzt, Ja, warte, jetzt ich ein kann bisschen fies sein alles und sie noch anders positionieren. Nee. Ah, du wärst ein mieser Motherfucker. Ganz Ja, einfach, das ganz okay. einfach. Ja, hättest du können kurz den Zaun umfahren, weißt du? Fuck. Jetzt muss sowieso den Zaun umfahren. Jetzt fahr, scheiß Wo sind Zaun wir um. eigentlich? Ja, der kommt Hinten noch, wo bist du, Kartus? Bist du beim Kimolio im Ding drin? Ja. Okay, darum. Dort oben sind die jenste. Ich hab die jenste dort oben gesehen. Auf einem Haufen. Hier haben wir keinen Schutz. Nein, nicht wirklich. Aber Willst Du, nicht ein ich bisschen meine- näher? Weißt du? Wenn wir schon sterben, dann können wir wenigstens vielleicht noch etwas ausrichten. Was haben ihr jetzt eigentlich den Mörser nicht wollen benutzen, oder was? Ja, Carter hat gesagt, er mag ihn nicht aufstellen. Mit Schnell dem. aufstellen. Geh aber Ja, hinter. aber Du ich brauchst aber beide Teile im Fall, gell? Was, beide Teile. Du brauchst beide Rucksäcke. Eben. Nein. Ich habe einen Rucksack Doch. und du hast einen Rucksack. Wieso? Du brauchst das Fußteil und das Kopfteil. Aber ich Wieso, fahre halt jetzt mal- gerade so nicht Oh nein, halt doch nicht an. Fahr das hier, komm, fahr den Wichser um. Jetzt bin ich. Oh, hä? Skandal. Mit euch. Ja, er wird uns nicht angezeigt. Also, jetzt aufbauen. Komm. Okay, warte, ich tue Autos Ja, warte, warte! Auch lustig, Kartus, ja. bist du das? Ja. Ja, Ja. das ist die Karte. Easy, Wir sind gut. beieinander. Ich droppe mein Kästchen und dann muss ich echt nur noch montieren. Also ich tue jetzt mal nicht den Sniper übernehmen. Oh, das meint der Mörser. Aber wir braucht er gut Munition? positioniert oder nicht? Oh, wie kann ich zielen? Ich schieße schnell. Ich weiß es Ah, nicht, vielleicht einen. Ego-Sicht, Ah, Rechtsklick. Rechtsklick. Sniper zielt auf uns. Er hockt denn da noch im Auto hin, was für eine Pussy. Wo ist der Sniper? Stirb mal. Im Turm vor uns. Ablenkung, Jungs! Ah, bei Mikro jetzt versucht. Also, What the hell? Hey. Oh, keine Munition. Einmal getroffen. Aber ist er tot? Nein. Nein. Hey. Kartus funktioniert. Ja, komm mal schauen und dann geht der Ultra Zoom. Also bin mega nicht, oder? Jetzt Down, Ja. down. So. Nice. Aber nice, ich kann nice. nicht schiessen. Also ich kann schon schiessen, aber ja, ich sehe halt, ich weiß nicht, wie ich da kann irgendetwas treffen kann. Warte mal. Ich habe nur direkt Sicht, weißt Ja. Ich sehe es gerade niemand spezifisch. Ich bin jetzt mit Michael vor dem Eingang. Andere Turm müssen wir ein bisschen beobachten. Ich gehe rechts rum. Soll ich mal schiessen, eigentlich? Testschuss. Ja, mach mal. Mal schauen, was Ich weiß aber nicht, ob du Munition brauchst dafür. Komm Ja. mal. Also ich habe jetzt geschossen schon. Mhm. Aber ich Ja, es geht einen Moment, bis sie Ich gehe kommen. mit Michael rein. Ja, sie kommen. Ah, Oh shit! Okay. Oh, das hat geklappt. Nice. Hast du mir gerade einen vor der Fritte weggemacht, hat mich sonst fast Bin ich umgetan. hinter dir, DD. Dann hast du dort schiessen. Ja, der Mörser hat mir gerade Arsch gerettet, ziemlich. Jetzt ist grad gut, jetzt geht kein Mörser noch dorthin, wenn es geht. Ja, am besten dann ihr immer das Ziel markieren, wo ihr hin soll Ja, schiessen. Laser markieren. Oder so, ja. Habt ihr den? Nein, habt ihr nicht. Also was? Sie können ja Laser haben, und im Strider hat es auch Laser. Ma! Laserdesignator brauchst du, oder? Nicht. Oder nicht? Im Strider hat es Laser. Okay. Aber du musst im Strider reinsitzen als Kommandant. Ah, okay. Ich glaube, das Habt ihr Haus ist gehört? ein bisschen böse im Boden rein gewesen. Das wäre noch cool zum Ausprobieren, ob das geht. Welches? Ah, in dem, wo ich jetzt gerade rein bin. Ich laufe Ja da gut, die wenn sie ganze euch raufsetzen, hätte ich es nicht können. Ah, Artilleriecomputer habe ich jetzt. Rechts ein Sidebar, wo ich einstellen kann. Ja, genau. Oh, ich werde beschossen. Ja, pass auf, Kleiner das sind Turm. viel. Pass auf, Ja, ich sehe es. ich werde auch beschossen. Und... Ja, Ah, jetzt kann ich präzise schiessen. Ist ja auch nicht genug wegen der Granate. Jetzt muss ich mal eine Rauchgranate reinschiessen. Gerade vom Eingang. Ja. Ja, die Karte gibt eben meine Markierung, dann ich will jetzt wieder eine setzen. Ey, wie ich den einfach nicht treffe. Hey, gerade ein Headshot kassiert, das kann's nicht sein. Ja, fast schon. Also, haben schon gesehen, dass einer im Hütte dort ist? In dem. Ja, egal. Wow. Haben ihr die Rauchgranate bekommen? Oh, Quad, Ja, aber Warte, ich bin falsch. Du bist voll im Minenfeld. Ich bin da jetzt schon dreimal durchgefallen. Durchgefallen, da ist noch nie was passiert. Easy. Es Aber ist ich schön, ab und zu garantiere mal eine nix, gell? Figur über. Es ist schön, mal ab und zu eine Figur zu übernehmen. Wow. So. Also, Vollgas rein, Handbremse ziehen, aussteigen, alle wegrotzen, das ist unser Plan. Wow, ich sehe sogar Geschosse auf der Karte fliegen und drauf da Okay, jetzt hat sich ein Ich glaub, wir Sniper werden grad beschossen. selber umgebracht. What the fuck? Okay. Fuck. Haben Sie gesehen, Mann? Wir sind echt viel zu hart. Ah, der Baker und der Didi macht das gut. Ja, killt ein paar. Passiert etwas? Oh, auf uns wird, glaub ich, geballert. Also, es hat eine hohe Rauchwolke. Ist das gut? Hast du Rauchmörser geschickt? Ja. Aha, ja, also die sehen jetzt einfach gar nicht mehr. Ja, bei uns. Also es sind beide einfach nicht mehr. Ist auch gut. Oh, das habe ich da oben gefunden. Nein, nicht, nein. Easy, Kinder. Ich habe etwas ganz Schönes gefunden. Es nennt sich ein Sniper. Congratulations. Jetzt noch eine drin gehabt. Ich weiß nicht, von wo ich überballert werde. Schiessen mal rein, geht nicht weiter, bleibt mal stehen. Nein, ich bin tot, Oh. Mann! Oben auf dem Turm, beim einen Turm steht einer und unter dem anderen Turm steht auch noch einer. Ah nein, jetzt komm ich Ist da nicht immer das durch. gleiche, wenn ich geile Waffe kriege, dann wird sie mir wieder weggenommen. Ja, du weißt ja jetzt, wo sie ist. Haben wir noch genug Quads zu tun? Wer ist dort am Ecken? Ich. Warte schnell, jetzt kommt da gerade in 30 Sekunden Granate noch. Aber nicht bei dir, sondern. Ah, Vega, ich will ja Durchgang. nichts sagen. Aber hast du noch... Ah, danke. Ja, es hat noch etwa 4, 5 andere gehabt. Nein, hat's nicht gehabt. Doch. Wow, ich bin jetzt gestorben. Danke, Karte. Oh, das ist ein Mörser gewesen. Hä? Wo bist du gewesen, Locker? Auf dem Turm. Lol, Ja, das hat mir das- gar nicht angezeigt. Shit. Ich habe nur ein rotes Männchen gesehen dort. Ah, okay. Hä? Wer ist da ganz im Süden? In einem Gebäude? Immer. Wer ist mit dem Quadbike? Weiß nicht. Ah, ich bin jetzt gerade auf dem Quad gewesen. Und ich laufe jetzt so einen grossen Turm rauf, hä, Kartus. Was machen die? Okay, irgendein Squad von mir hat sich jetzt einfach mal. Das war der letzte, oder? Ich glaube, Nee. da oben ist noch einer. Wo denn? Mal, irgendwie haben sich da Da die hat's ein einen. bisschen Ein Turm oben. verabschiedet. So. Es sind noch ein paar mehr, aber die sind jetzt irgendwie davon gesäckelt. Was? War jetzt? ich verwünscht von denen. Ja, genau. Deserteure habe ich gehabt. Scheiß Deserteure, ey. Ich gehe jetzt wieder auf den Turm, wo der Kartus geschossen hat. Was schießt von euch? Ich Was? bin beschossen, hinter Haben sie es uns. geschafft? Nein, ich bin Ja, beschossen worden. Es sind aber noch hinter uns. Gegner. Okay, die letzten Gegner noch. Einen habe ich. Wer ist unter dem Turm? Ich bin auf dem Ich. Turm. Ich bin auch auf dem Okay, Turm oben Kartus ist es, okay, Kartus ist es. Ah, ja, Kartus. Wenn noch Leute Eben, wir haben so grüne Sachen an und sind so braune Kacke, weißt du noch? Wieso ist der Kartus jetzt gestorben? Ja, What the ich fuck? meine, das ist einer von euch. Ich bin sicher gewesen. Achtung, wirft dort mal eine Granate hin. Wer läuft? Druck, komm weg! Wer ist es Ich knapp? sehe ihn, er ist gerade beim Kartus. Down. Ja. Hey, warte mal kurz. Was? Kimonio. Warte, Kimonio. Kimonio. Was? Du fährst von mir weg. Ah, ich hab gemeint, du bist wieder oben. Hat's noch einen? Vega. Warte schnell. Wo ist jetzt das Ding an? Ich schaue grad. Gut. Jetzt noch zum Hauptgebäude, oder was? Da. Ja. Nö, warte mal. So. Es hat noch. Nein, ist gut. Ist clear. Alright. Ist gut, ich gebe euch noch schnell das Objective. Yippie, yay, yay. Jetzt habe ich plötzlich auch gute Frames. Sobald ich runtergehe, habe ich wieder schlecht. Aber sobald ich weiter oben bin, habe ich auch gute. Wir müssen noch den Koffer vom Zuhälter suchen. Oh, das ist falsch. So. Da? Geht das? Aber hat mir jetzt eine Granate ins Gesicht geworfen. Irgendwie setzen wir den Waypoint nicht richtig. Ja. Kann man das nicht connecten? Didi, Hä? Ah, machst du? Nicht? Lass mich in Ruhe. Ist gut. Was, du törniger Siech? Ich kann doch nicht sprinten. Ah. Habe ich dich getroffen? Ja, Mann. Nein, du Schweinhund! Was machen Ich wir? möchte ein schnelleres Auto. Ja, wir sind, So, habt ihr das Objekt immer. Wir sind ja fertig, oder? Ihr habt das Ding nicht bekommen? Was? So. Was? Das Geld müssen wir finden. Hä? Was haben jetzt am Boden? Vega, ich hätte gerne eine Limousine Sport bei mir in der Nähe. Da hier sind so So, so. Dokumente am Boden. Geheimdokumente. Kannst du aufnehmen? Nein. Geht nicht, nein. Ich gemeint, das geht. Vega? Wo bist du, Rocco? Ja. Oder ich nehme dir einen Panzer oder einen Heli wer ist da oder in der einen Nähe? Jet. Aber kein Quad. Da oben, da oben. Was, dort? Okay. Warte, ich lasse eine Granate herlassen. No. Was passiert, wenn ich das mache? Ich kann sie nicht aufnehmen. Schau da, Didi. Ich kann es auch nicht aufnehmen. Nein, kein U-Boot, Mann! Es ist ein U-Boot! Gib mir einen Kampf, Heli. Nein. Na komm jetzt! Was könnten wir dir geben? Das Schiff? Nein. Was ist das? Ups. Ja, das the nehme ich, das fuck, nehme ich, das nehme ich! What the Machen fuck wir ist das? Okay, von mir aus. Warum kann ich das Dokument nicht nehmen? Kannst du die nicht nehmen? Schade. Ich hab gemeint, das geht. Oh, Es zeigt es mir an, aber ich kann nichts mit dem machen. Geheimdokumente. Ja. Nix, ne? Aber die schweben in der Luft, vielleicht kannst du den ein Stück weiter runtersetzen. Ah, Ja. Informationen nehmen. Ah, jetzt, okay. Sie sind 100.000 aktiv gewesen. Geld. Kommt da etwas mal runter? Yay, Rokas geklaute 100.000. Wow! Oh, Das jetzt ist kommt ein etwas. Flugabwehr. Was? What the hell? Shit, was ist das Schau mal für ein bisschen in den Ding, Himmel Mann? rauf. Ich fliege mal den Dings Oha, nachher, den Schuss hä? nachher. Ich glaube, du schießt im Fall auf Kavala mit denen. Ey, du ernst? Also, das ist verdammt weit, ey. Ich fliege jetzt gerade am Dings nachher. So Raketen nachher. Du uns allen Heli spawnen, ich hab Bock gerade ein bisschen fliegen. Also, wenn du noch einen Scheiß machst. Ja, Ich möchte gerne einen Kampf hier. Du gerade hier, wo wir sind, ein Heli spawnen. Zuerst mal für die, die eigentlich jetzt haben wollen aufhören. Ich glaube, Kimolo, du hast glaube ich wollen hören, gell? Ja. Also, Ah, ich will noch schnell mein geiles Geschoss zeigen, das ich hier bekomme. Nein, ich sage jetzt nur, machen wir hier einen Punkt und nachher können die, die noch wollen, noch einen Scheiß machen. Ist gut. Ja. Oh. Aber wie gesagt, ich hätte euch natürlich noch lieber noch ein bisschen mehr, also ein bisschen mehr vorbereitet. noch Nächstes Mal müssen wir es vorbereiten. Details und so. Nur gehabt, es ist ein bisschen sehr improvisiert gewesen, es hat Also, nicht so Kinder. gepasst, aber Ich komme Ja, jetzt. stell dir vor, wir wären das zweite oder das dritte, wo das Ganze master. Weißt du, egal. Kannst du da Rollenspiel machen und so. Eben, das wäre mega cool. Du brauchst einfach Leute dazu. Ja, und vor allem eben nur schon, also ich müsste auch vor allem mir noch das Geschichtchen noch mehr ausdenken, oder? Ja, Also, wer will jetzt von habe euch ich so ein spielen? bisschen etwas so schnell aus dem Finger raus. Oha, was ist das? Oh, Das ist ein krasses Ding. Das habe ich nie gesehen. Was eigentlich noch? Wie geil ist das, ey? Das sieht aus wie irgendwie so ein Riesenscheinwerfer. Backflip! Auch gut.